Der Rems entsprang sicherlich auch das weltberühmte Gedicht, das der Komponist Franz Schubert vertonte, der Text von unserem Remstäler Schubert. Die Forelle In einem Bächlein helle, da schoss in froher Eil die launische Forelle vorüber wie ein Pfeil. Ich stand an dem Gestade und sah in süßer Ruh des muntern Fischleins Bade im klaren Bächlein zu. Das Gedicht geht noch weiter und berichtet von den glücklichen Forellen in der Rems.